Da trug es sich zu, dass einmal, als die Königin wieder in Bade saß, ein Frosch aus dem Wasser anlang zu ihr an die Wanne kam. Na bitte, geh doch! Sieglinde, Sieglinde, ich bringe frohe Kunde! Äh, Frosch? Ja? Ich heiße Sieglunde. Na, so wird ein Schuh draus! Haha, Sieglunde, Sieglunde, ich bringe frohe Botschaft! Äh, ich sag's geschwind, du kriegst ein Kind! Und ich fühle, dass ich gar nicht traurig bin. Guten Tag, Frau Königin, guten Tag, Herr König, oh, guten Tag, Anne Rose! Dutzi, Dutzi, Dutzi! Oh, so wie ich hier stehe, möchte ich, die Buffet, dir, Anne Rose, für dein Leben, diesen einen Wunsch mitgeben. Ach, ich finde, sie hat ein bisschen Ähnlichkeit mit einem Frosch. Was? Niedlich! Dutzi, Dutzi, Dutzi! In deinem Herzen möge gelten, wenn fünf sind geladen und zehn sind gekommen, gieß Wasser zur Suppe, heiß alle willkommen! Ob ich die Einzige bin, die nicht eingeladen ist? Mal anrufen! Geht keiner ran! Geht keiner ran! Geht keiner ran! Die sind bestimmt alle im Schloss? Ich bin nicht eingeladen! Mal, ich gehe trotzdem mal hin. Das sieht ja gar nichts. Meine Rose! Und wenn sie nicht gestorben sind, dann feiern sie noch heute. Guten Tag! Auf Wiedersehen! Oma, ich komme! Tschüss, ihr Mäuse!